Herzlich willkommen zu meinem heutigen Lichtimpuls. Was für eine Freude, dass du da bist. Eine Nachricht aus meinem Herzen kommt zu dir. Ich finde das Leben genial. Je mehr ich erkenne, je genialer ist es. Vieles, was ich erkenne, wird mir gezeigt durch mein eigenes Inneres, durch meine innere Stimme, die 2006 in mir aufgetaucht ist. Das Wissen, was wir wirklich in uns haben, das ist das, was wir wirklich sind, die unsterbliche Energie, die durch jeden Menschen spricht, in Form von Intuition, Bauchgefühl, inneres Wissen, die ganzen Ereignisse, die uns im Außen begegnen, die nichts anderes sind als immer wieder das eigene Innere, was uns über Außen begegnet und sagt, durch Krankheiten zum Beispiel, irgendwas musst du jetzt verändern, dass du weiter deinen eigenen Blueprint, was du dir vorgenommen hast hier im Leben, leben kannst. Je mehr ich von diesen Dingen erkenne, je mehr ist das Leben einfach genial. Ich kann es gar nicht anders sagen. So hat in meinem Entwicklungsgang meine innere Stimme mir beigebracht, ja, dass Außen keine Realität ist, sondern dass das Außen, was wir physische Realität nennen, ein Hologramm ist und unsere eigenen Gedanken und Empfindungen, das heißt unser eigenes Bewusstsein, zeitverzogen, zeitverschoben, reflektiert. So hat mir meine innere Stimme beigebracht, dass das, was wir in uns haben, das Tool ist, was alles realisiert. Das heißt, die Story, die wir uns erzählen, in uns, für uns alleine, wird, ja, weil wir es erzählen, unsere physische Realität. Das heißt, die Story, in der wir leben, erschafft unsere Realität. Und wenn wir da unbewusst sind, zum Beispiel, und die ganze Zeit über Leute herlästern, schimpfen, oder über all die doofen Leute, die da draußen sind, oder die Ängste, die wir haben, oder die Kriege, die kommen könnten, oder dass wir kein Geld haben oder nicht können, oder der ist doof und diese Story ist alles, was das im Außen erschafft. Wow! Wenn wir das erkennen, als ich das richtig erkannt habe und angefangen habe, wirklich umzuschreiben, meine Stories umzuschreiben in die Richtung, die ich haben will. Ich meine, ich habe da ja exemplarisch zum Beispiel mit mein schweres Rheuma geheilt. Ja, in meinem Rheuma habe ich die Geschichte gehabt, vor meinem Rheuma habe ich die Geschichte gehabt an verschiedenen Stellen. Ich war ja Modedesignerin. Ich kann nicht, wie ich will. Ich wollte viele Filialen und weltweit und was weiß ich was und das hat mich hingehauen, weil schlussendlich sind die Leute immer, wir waren im sehr exklusiven Bereich, es waren viele Berühmtheiten und die wollten alle zu Designern, zu mir. Und ich habe das irgendwie nicht mit mehreren Leuten machen können. Ja. Genau, und da habe ich mir gesagt, ich kann nicht. Und die Story der Heilung war, ich kann. Und zu erkennen, wow, das war ja so gar nicht mein Weg, den ich mir vor meiner Inkarnation vorgenommen habe, sondern das, was ich gedacht habe, ist mein Weg. Und dann erkennst du plötzlich die Weisheit, die da drinnen ist. Und siehst, dass jede Story selbst, die du erzählst und den Käse, den du dann außen erlebst, weil du noch eine unbewusste Story hast, ist auch das perfekt, weil das genau ist dann der Antrieb, deine Story zu verändern und neu von innen auszugehen. Das gesamte Leben ist genau das. Es ist genial. Und genauso wenig, wie wir an den Spiegel gehen und am Spiegel anfangen rumzudoktern, wenn wir was sehen, was wir nicht sehen wollen, genauso wenig können wir im Außen etwas herumdoktern, um etwas zu verändern, was wir haben wollen. Wir müssen innen starten, und zwar an unserem Bewusstsein.
Also Manifestation ist entscheidend. Was ich in mir habe, ist entscheidend. Und auch wenn ich, sage ich mal, mir klar bin, das ist eigentlich, was ich wirklich will, dass meine Träume, das ist das schönste Leben, von dem, wie es schöner nicht sein kann. Wenn ich aber unten drunter immer noch eine negative Story jeden Tag im Alltag, weißt du, bei diesen unbewussten Situationen, beim Autofahren, wie ich morgens aufwache, beim Bügeln, was weiß ich, beim Spazierengehen mit dem Hund, wenn ich da eine negative Story habe, kann ich noch so sehr manifestieren wollen, Reichtümer, Freude, Leichtigkeit, ein schönes Leben. Ich hau mir es immer wieder in der Story zusammen. Ich muss also im ganzen Prozess ein altes Bewusstsein loslassen, was besagt, ich kann nicht, ich bin unbewusst in dem, was ich denke, ich reagiere unbewusst, das muss ich loslassen. Ich kann nicht unbewusst reagieren. Ich bin Schöpfer, ich habe viel zu viel Macht. Das kann ich mir gar nicht leisten, negativ zu denken. Wenn ich mir das klar mache und das anfange zu verändern, dann wird das Leben entsprechend. Und das ist gigantisch, das macht nur Spaß. Heute spiele ich den ganzen Tag und realisiere meine Träume an jeder einzelnen Stelle. Mit einem Riesenvergnügen. Ich kann es gar nicht anders sagen. Das baue ich gerade um mit meinem Mann. Und neue Sachen und designe und erträume mir die Welt, die mir am meisten gefällt. Im Praktischen und auf allen Ebenen. Und mein Leben tanzt, singt, jubiliert, ist voller Fülle, voller Leichtigkeit und voller Freude. Das ist sehr, sehr entscheidend, denn ich weiß, es gibt überhaupt keinen einzigen Menschen, der nicht schlussendlich gerne ein schönes Leben leben möchte, der gerne Freude haben möchte, gerne Leichtigkeit haben möchte, der gerne seine Träume realisieren will, der Liebe empfangen und geben möchte, der singend, lachend, leicht, unkompliziert, getragen durchs Leben gehen möchte, oder? Und jetzt ist das Geniale, das findet man nicht außen, aber damit ist man auch von niemandem abhängig. Das ist innen zu finden. Aber damit hat man alles in der Hand. Das ist das eigene Bewusstsein. Und das Entscheidendste ist das Unbewusste. Wie funktioniere ich unbewusst, bewusst zu kriegen? Welche Stories aus meiner Vergangenheit sorgen immer wieder noch dafür, dass ich mich klein fühle oder mir nicht wirklich glaube. Der Kernpunkt, in seine Kraft zu kommen, ist Selbstliebe. Ist tief mit sich selber in Verbindung zu gehen und alles zu entlassen, was nicht entsprechend ist. Je gelassener werde ich im Leben und je schöner wird mein Leben, je mehr ich mir vertraue, je mehr ich zu mir selber komme, je mehr ich zu mir stehe, je mehr ich meine Vergangenheit loslasse. Weil mich nicht mehr das Außen und die Erfahrungen und die Vergangenheit, die wir im Kopf abgespeichert haben, meine weitere Zukunft erfahren lässt, gestaltet, durch mich hindurch unbewusst, sondern weil ich lerne, bewusst zu gestalten. Das heißt im Konkreten, was willst du wirklich? Das, was du wirklich willst, ist entscheidend. Das ist genauso, wie wenn du eine Leinwand bekommst von mir und Farben dazu. Wenn du nicht einen Viech nicht bewusst auf die Leinwand malst, was du haben willst, bekommst du Entsprechendes auf die Leinwand. Wenn du keine Idee hast von dem, was du willst, kannst du dann den Farbtopf dagegen klacken und sagen, das ist neue Kunst. Oder aber
Wenn dir klar ist, was du wirklich willst, weißt du, das ist der Stoff, der dein Leben und deine Zukunft gestaltet. Du kannst dir sehr genau anschauen, wie dein Leben jetzt im Moment ausschaut. Und du kannst sehen, wie dein Bewusstsein ist. Auf jeden Fall von einer gewissen Zeit. Vielleicht stehst du heute an einem neuen Punkt und das hat sich außen noch nicht realisiert. Wie wachst du auf am Morgen? Schaust du voller Freude in den Tag? Im ersten Moment geht's gleich los, dass du innerlich deine Träume ins Auge fasst? Oder hast du Ängste? Wie siehst du dort die Welt? Das, was da hochkommt, ist noch dein Unterbewusstsein, was aktiv ist. Und unser Unterbewusstsein ist besonders entscheidend dafür, für das, was wir in der Welt erfahren. Wenn ich hier negativ aufwache und denke, ich kann nicht und ich, das war der Wind, habe nicht und all diese ganzen Dinge, ja, na, ja, so, ich nehme dich jetzt, schauen wir mal hin. Sehr ja interessanter Punkt, dass das da das so windet, wenn ich das erzähle. Oder? Was sagst du dazu? Wo ich das hier unten mit meinen Füßen festhalten kann. Das ist also offensichtlich ein markanter Punkt. Ja? Wenn ich hier mit Mangelgefühl und Negativität aufwache, muss ich mich nicht wundern, warum mein Leben so schwierig ist. Und das ist auch kein Drama, wenn ich das erkenne, weil dann sehe ich einfach, okay, Aufräumen ist angesagt. Es geht darum, altes Bewusstsein, das heißt unbewusstes Denken und unbewusste Stories zu verabschieden, zu löschen aus dem System. Und mit neuen Stories, mit deinen Träumen, mit deinen Wünschen, mit den neuen Energien, die du haben willst, ersetzen. Das ist übrigens nichts anderes als der Wandel auf die neue Erde, die 5. Dimension oder wie immer man das nennen will. Das passiert in einem, genau hier. Und die neue Erde ist nichts anderes, als dass wir multidimensional leben. Das heißt, unsere wahren Fähigkeiten leben. Frei, also wie sagt man, ungehindert, spielend, Schöpfer sind und das realisieren, was wir wirklich erfahren wollen, nicht das, was wir unbewusst nicht haben wollen. Je höher die Dimension, je mehr Freiheit in der Entscheidung und komplette, unmittelbare Manifestation findet durch uns hindurch statt. Von dem, was wir wirklich haben wollen, was in Übereinstimmung ist, was so richtig wir sind. Aber das Leben ist so voller Liebe und Weisheit. Insofern ist jede Situation, selbst wenn sie absolut knacke beschissen gerade ausschaut, absolut super. Weil diese Weisheit immer wirkt. Also alle meine beschissenen Situationen im Leben sind heute in meinen Augen fantastisch. Weil sie alle das gemacht haben, was ich selber bin. Und in Wirklichkeit habe ich sie alle mir erschaffen, weil es gibt nur einen, der inkarniert ist, der sich durch alles spiegelt. Ich habe mir jede Situation im Leben erschaffen, um genau den nächsten richtigen Schritt zu lernen. Im Bewusstsein. Lernen bedeutet nichts anderes, als sich immer mehr wieder zu erinnern, wer ich eigentlich bin. Dass alles innen ist. Ich alles bin. Nichts getrennt ist. Das Wunderbare ist, dass ich neulich mit jemandem gearbeitet habe, auch wieder One by One. Und der brachte von seiner Nahtoderfahrung mit, als Aufgabe im Leben, nur eins. Nur noch gnadenlos zu tun, was er am liebsten jetzt tun will.
Da drin liegt die höchste Weisheit. Denn genau das ist es, worauf es wirklich ankommt. Wenn ich in der Lage bin, jetzt zu tun, was ich am liebsten tun will, bringe ich mich auf die Erde in meine höchste Frequenz. Je höher die Frequenz ist, umso mehr ist alles schon da, was ich wirklich bin. Denn weder muss ich mich um Geld kümmern, noch muss ich mich um irgendwelche Leute kümmern, die irgendetwas für mich machen, noch muss ich mich um irgendetwas im Leben wirklich kümmern. Wenn ich bin, wer ich wirklich bin, weil dort ist alles anwesend. Es ist alles schon da. Zeit existiert nicht. Es sind Frequenzen, in die ich eintauche und je nachdem, was ich realisieren will, brauche ich nur die Frequenz anzuwählen und es realisiert sich. Wieder habe ich in meinem Inhalt sehr viel Weisheit drin. Wieder lohnt sich das mehrfach anzuhören und sinken zu lassen, denn da steckt ganz viel drinnen. Alles ist da. Je mehr ich in der Lage bin, dem zu folgen, was ich jetzt am liebsten tun will, umso mehr kommt alles im Leben ins Gleichgewicht und ich lebe mein wahres Sein in vollkommener Leichtigkeit, Freude, Fülle und Genialität. Denn dein wahres Wesen ist spielend leichte, traumhafte Schöpfungsgenialität. Je mühseliger mein Leben ausschaut, je mehr bin ich einfach nur nicht, wer ich wirklich bin. Wenn du eine schnelle Unterstützung haben willst, komm in meine Lichtaktivierung. Die machen aufräumen, ohne dass du was tun musst. Weil meine Frequenz durchkommt, direkt mit deinem vollkommenen Wissen in Kontakt tritt und aufräumt. Denn der Wandel ist nichts anderes als Aufräumen von alten Bindungen und Blockaden. In diesem Sinne, ich freue mich unendlich, dass du da bist. Ich freue mich auf deinen Daumen hoch, auf deine Kommentare, was du dazu sagst, auf dein Verteilen von dem Video. Und wenn du noch nicht auf meinem Kanal bist, abonniere diesen. Es ist eine Freude, dass du da bist und ich freue mich von ganzem Herzen auf dich. Das nächste Mal. Tschüss. Das Leben ist genial und alles wartet auf dich.